Schauma macht dein Haar schön kräftig. Stimmt, aber die Farbe, die ist neu. Deshalb nehme ich das neue Schauma Color Glanz Shampoo mit Kolorien. Es garantiert auch nach vielen Wäschen brillante Farbfrische und perfekten Glanz. Das neue Schauma Color Glanz. Extra lange Farbfrische, spürbar mehr Kraft. Bis in die Spitzen. Von Schwarz.